3-mal habe ich es probiert und 3-mal bin ich kläglich gescheitert. Ich habe nämlich probiert, eine Tastatur mit Hydro-Dipping zu verschönern. Das ist das letzte Mal passiert bei Keycap Kevin, eine neue Serie, die sich ausschließlich um mechanische Tastaturen dreht. Ich habe dann gefunden, ich nehme einen Schritt zurück und suche mir jemanden, der mir helfen kann. Ich bin jetzt in Schönewert bei Bart Hydrographics. Neben mir ist der Pascal Bart. Pascal, was habe ich genau falsch gemacht, als ich hier hydrodippt habe? Ja, vieles. Spraydose ist für die Jungen. Du willst ja schon etwas Profihaftes machen, oder? Also, es gibt extra Swirling-Farbe, wo man reintröpfeln ins Wasser, wo auch das Wasser ganz ruhig steht und keine Schweinereien machst nachher. Am besten zeigst du mir jetzt doch einfach, wie es richtig geht, damit ich es fürs nächste Mal weiss. Ja, ist gut. Dann wir zuerst abdecken. Dann haben wir Silikonentferner. Und die muss weg, die Fettschicht. Wichtig ist, dass man die schüttelt. So lieber zu viel mal schütteln als zu wenig. Okay. Da sind ja viele Komponenten drin. Und wenn man jetzt wenig gut schüttelt, dann stimmt die Rezeptur nicht so genau, wie man es dann brauchen. Oder? Der erste Tropfen oder die erste Farbe, die man rein tut, ist das, wo aussen ist nachher. Jawohl. Man tut ja immer die nächste Farbe in die nächste Farbe hineintröpfeln. Da gebe ich immer 3 Tröpfchen. 1, 2, 3. Umso tiefer du bist, umso mehr tut es nicht aufscheuchen, das Wasser. Oder? Dann swirlen. Dann tue ich einfach mal so. Ja. Also so machen. Und dann riskieren wir es. Ja, also. Und dann etwa so langsam, oder muss ich da schneller? Nein, das ist gut. Ja. Ein bisschen schwenkeln hier, damit der Rest hier oben, die Farbe, die noch drauf ist, nicht aufs Ding geht. Du kannst es hier auf dieser Seite raus. Auch wieder irgendwie in einem Winkel, oder ist das egal? Nein, das ist egal. Hauptsache einfach rausgenommen. Oh. Die Farben sind wirklich viel satter, das Muster sieht viel schöner aus. Es erinnert mich an McDonald's, wenn ich es jetzt so anschaue. Vielleicht war es viel rot-gelb. Jetzt könnte man mal das Klebe wegnehmen. Das geht mir doch viel besser als vorher. Merci vielmals, wenn ich das Teil jetzt so anschaue. Es ist kein Vergleich zu meinem Versuch mit der Spraydose. Ich bin wirklich zufrieden und es hat echt Freude, dass es jetzt so gut geklappt hat. Ja, das wär's jetzt. Mini Keychron Q1. Ich muss sagen, sie sieht schon sehr geil aus. Es hat schön aufgedreht, die Farbe wirklich gut und satt. Es hat ja, hier und da auch noch ein bisschen Schönheitsfehler, wie da jetzt ein Blätterchen gegeben oder da hat es sich nicht ganz drum herum gelegt. Aber im Großen und Ganzen bin ich doch sehr zufrieden. Der Pascal hat mir das wirklich gut erklärt. Und der Pascal, der hat, während ich dort war, das Teil hier hydrodippt. Das kannst du gewinnen. Also natürlich nicht nur das Teil hier, sondern die ganze Tastatur, die ich dann noch zusammenbaue. Und wie, erfährst du, indem du auf den Link in der Videobeschreibung klickst.